So. Haben wir alles erlebt schon. Wollen wir da noch hoch oder willst du zurück? Meine Herren, hier sind ja überall Ameisen. Komm. Komm, nimm den Ball mit. Mensch. Na, juckt's? Bist du selber schuld. Wenn du dich in Ameisen drehst, nimm den Ball mit. Gopper Deckel. Soweit kommts noch, dass ich den Ball hinterher traf. Jawohl. Hm-hm. die haben glaube ich hochkonjunktur ich glaube es besser wenn wir zurückgehen sonst duft es sich überall, von mir auch